أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Es wurde über die Schlachten und Eroberungen von Hazrat Usman radhiyallahu anhu berichtet. Ich werde es heute fortsetzen. Ali bin Muhammad Mudaini berichtet: In der Ära von Hazrat Usman hat Hazrat Said bin As im 30. Jahr nach der Hijra in Tabaristan eine Schlacht geführt und die Burg erobert. Genauso fand im 31. Jahr nach der Hijra die Eroberung von Savari statt. In vielen Geschichtsbüchern heißt es, dass der genaue Ort nicht in den Schriften steht. Allama ibn Khaldun hat geschrieben, dass es in Alexandria sei. Nach einer Aussage haben die Muslime und Römer im 31. Jahr nach der Hijra eine Schlacht geführt. Diese Schlacht wird Savari genannt. Gemäß der Überlieferung von Abu Mashir fand die Schlacht von Savari im 34. Jahr nach der Hijra statt. Und die erste Schlacht von Asabida fand im Jahre 31 nach der Hijra statt. Gemäß Wagdi fanden die Schlachten Savari und Asabida im 31. Jahr nach der Hijra statt. Als Abdullah bin Sa'd bin Abi Sar die Franken und Barbaren in Afrika und Andalusien besiegte, waren die Römer erbost. Sie gingen gemeinsam zu Konstanz II. Es wurde solch eine große Armee gegen die Muslime aufgestellt, die es seit dem Beginn des Islams nicht gegeben hat. Die Armee besaß 500 Schiffe, die gegen die Muslime aufbrachen. Amir Muawiyah hat Hazrat Abdullah Sa'd bin Abi Sar zum Leiter der Marine gemacht. Als beide Heere aufeinander trafen, kam es zu einer großen Schlacht. Letztendlich durch die Unterstützung Gottes haben die Muslime obsiegt. Die Armee von Konstanz musste fliehen. Die Eroberung von Armenien fand im Jahr 30 nach der Hijra statt. Gemäß Wagdi fand sie im Jahr 31 nach der Hijra statt und Habib bin Maslama besiegte Armenien. Die Eroberung von Khorasan fand im 31. Jahr nach der Hijra statt. Hazrat Abdullah bin Amir ging nach Khorasan. Er eroberte die Städte Abra, Tus, Abiwart und Nassar. Er kam bis nach Sarchas. Die Menschen von Merv versöhnten sich in Turkmenistan mit den Muslimen. Die anderen Orte gehören zu Iran.
Man ging zum Römischen Reich im Jahr 32 nach der Hijra. Im Jahr 32 nach der Hijra hat Amir Muawiyah gegen das Römische Reich eine Schlacht geführt, bis er zu Konstantinopel gelangte. Marwuz, Talkan, Faryab, Juzajan und Tacharistan sind Orte, die im Jahr 32 nach der Hijra besiegt worden sind. Im Jahr 32 nach der Hijra ging Hazrat Abdullah bin Amr nach Marwuz und Talkan. Das ist ein Ort im heutigen Afghanistan zwischen Marwuz und Balch. Faryab ist auch ein Ort in Afghanistan. Juzjan ist auch ein Ort in Afghanistan und Tacharistan ist auch ein Ort in Afghanistan. Alle diese Orte wurden erobert. Abu Lashab Sadi berichtet, dass sein Vater sagte, dass Anaf bin Qais die Schlachten mit den Menschen von Marv, Rus, Talkan, Faryab und Juzajan bis in die Nacht hineinführte und die Feinde besiegt wurden. Anaf bin Qais hat Akra bin Habis mit einem Heer nach Juzajan geschickt. Akra wurde dann zu den anderen Regionen geschickt, die Ahnaf verloren hatte. Akra bin Habis führte eine schwere Schlacht. Dabei sind viele Reiter der Muslime gestorben. Allah führte sie indes zu einem Sieg. Die Eroberung von Balch fand im Jahr 32 nach der Hijra statt. Anaf bin Qais ging von Marwuz nach Balch. Er umzingelte die Menschen von Balch. Balch ist eine alte Stadt in Afghanistan. Das ist eine der ältesten Städte im heutigen Afghanistan. Bis heute sind Ruinen von dieser alten Stadt vorhanden. Die Stadt liegt östlich vom Fluss March, 12 Kilometer entfernt. Die Menschen haben 400.000 Dirham als Entschädigung bezahlen wollen, was Ahnaf bin Qais akzeptiert hatte. Im Jahr 32 nach der Hijra bestimmte Hazrat Abdullah bin Amir bin Qais bin Hatham zu seinem Nachfolger in Khorasan und brach selbst von dort auf. Garin hatte für den Kampf gegen die Muslime ein großes Heer vorbereitet. Qais bin Hatham übergab die Führung Abdullah bin Khazim und begab sich zu Hazrat Abdullah bin Amir, um Hilfe und Unterstützung zu ersuchen. Das feindliche Heer war sehr groß. Abdullah bin Khazim brach mit 4000 Soldaten auf, um gegen Garin zu kämpfen. Dabei schickte er 600 Soldaten als Vorhut voraus und die restlichen folgten ihm. Der Vorhut gelangte zu dem Heer von Garin um Mitternacht und griff es an. Aufgrund dieses überraschenden Angriffs verfiel der Feind in einem Zustand der Furcht, und als das restliche muslimische Heer ankam, erlitt der Feind eine schwere Niederlage. Dabei wurde auch Garin getötet. Das muslimische Heer verfolgte das feindliche Heer und tötete viele von ihnen und machte viele zu Gefangenen. In der Ära von Hazrat Usman gelangte der Islam bis in den Subkontinent Indien. Imam Yusuf schreibt in Kitab al-Khiraj folgende Aussage von Imam Zohri, dass Ägypten und Syrien in der Ära von Hazrat Umar erobert wurden, wohingegen Afrika, Khorasan und einige Gebiete von Sindh in der Ära von Hazrat Usman erobert wurden. Bezüglich der Ankunft des Islam im Subkontinent gibt es auch folgende Überlieferung, dass in der Ära von Hazrat Usman unter der Leitung von Hazrat Abdullah bin Muammar ein Bataillon des Heeres nach Magran und Sindh gesandt wurden. Bei der Eroberung von Magran zeigten sie große Tapferkeit und anschließend wurde die Herrschaft dieser eroberten Gebiete ihnen übertragen. Es steht über Mujashir bin Masud Sulami geschrieben, dass Hazrat Mujashir ein Bataillon des islamischen Heeres kommandierte
und mit diesem in der heutigen Hauptstadt Afghanistans, Kabul, gegen die Feinde kämpfte. Gemäß den Historikern wurde Kabul zu der Zeit zu Indien gezählt. Hazrat Mujashi kämpfte auch in der Ära von Hazrat Usman gegen die Feinde des Islam in der pakistanischen Provinz Baluchistan und hisste sogar in der Provinz Sistan die Flagge des Islam. Anschließend ließen sich die Muslime in diesen Gebieten des Subkontinents nieder und bezeichneten diese fortan als ihre Heimat. Bezüglich des Aufstandes in der Ära von Hazrat Usman gibt es auch Prophezeiungen vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Aisha berichtet, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: O Usman, es könnte sein, dass Allah dir ein Gewand überzieht. Wenn die Menschen von ihr verlangen, dieses Gewand abzulegen, dann gehorche ihnen keinenfalls. Dies ist eine Überlieferung von Tirmidhi. In Ibn Majah ist es wie folgt überliefert, dass Hazrat Aisha berichtet, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: O Usman, sollte Allah eines Tages diese Angelegenheit dir übertragen und anschließend die Heuchler von ihr verlangen, das Gewand, welches dir von Allah übergezogen wurde, abzulegen, dann gehorche ihnen nicht. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam wiederholte dies 3-mal. Der Überlieferer Numan sagt, dass er Hazrat Aisha fragte, was sie davon abgehalten hatte, die Menschen hiervon zu unterrichten. Hazrat Aisha antwortete, dass sie es vergessen hatte. Hazrat Ka'b bin Ujra berichtet, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam einen Aufstand erwähnte, der nahe sei. Währenddessen lief eine Person dort entlang, die ihren Kopf bedeckte und ein Gewand um sich gewunden hatte. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, dass diese Person zu der Zeit des Aufstandes rechtgeleitet sein wird. Der Überlieferer berichtet, dass er aufsprang und diese Person aufhielt. Es war Hazrat Usman. Der Überlieferer hielt ihn an beiden Armen fest und wandte sich zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und fragte: Meinen Sie diese Person? Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam antwortete: Ja, genau diese Person. Hazrat Aisha berichtet, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam in den Tagen seiner Krankheit sagte: Ich wünsche mir, einige meiner Gefährten bei mir zu haben, woraufhin wir ihn fragten: O heiliger Prophet sallallahu alaihi wasallam, sollen wir nicht Abu Bakr rufen lassen? Doch der heilige Prophet schwieg. Dann fragten wir, ob wir nicht Umar rufen lassen sollen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam schwieg weiterhin. Dann fragten wir, ob wir nicht Usman rufen lassen sollen. Hierauf antwortete der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam mit Ja. So kam Hazrat Usman und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam traf ihn in Abgeschiedenheit. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sprach zu ihm und dabei verfinsterte sich langsam die Mimik von Hazrat Usman. Geist sagt, dass ihm von Abu Sahla, dem freigelassenen Sklaven von Hazrat Usman, berichtet wurde, dass Hazrat Usman bin Affan am Yawm ad-Dar sagte: Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat mir mit Nachdruck eine Anweisung gegeben und nun bewege ich mich zu dieser hin. Der Überlieferer berichtet, dass Hazrat Usman sagte: Ich bin hierhin standhaft. Als Yawm ad-Dar wird der Tag bezeichnet, an dem Hazrat Usman von den Heuchlern in seinem eigenen Haus eingesperrt und anschließend grausam gemartert wurde. Über den Beginn des Aufstands und über die Beweggründe hat sich Hazrat Musleh Maud sehr ausführlich geäußert. Er sagte: Hazrat Usman und Hazrat Ali. Diese beiden Persönlichkeiten zählen zu den ersten aufrichtigen, demütigen Muslimen und auch ihre Gefährten zählen zu den besten Früchten des Islam. Ihre Aufrichtigkeit und Gottesfurcht in Frage zu stellen, hieße in der Tat dem Islam einen Mangel zuzuschreiben.
Jeder Muslim, der ernsthaft über diese Tatsache nachdenkt, wird zweifellos zu der Schlussfolgerung gelangen, dass sich diese Persönlichkeiten in der Tat von jeglichem Streben nach einer Parteienbildung distanzierten. Dies ist nicht unbewiesen, denn die Geschichtsblätter bezeugen diese Tatsache für denjenigen, der unvoreingenommen auf sie blickt. Die negativen Beschreibungen dieser Persönlichkeiten und ihrer Gefährten sind gemäß meiner Recherche die Handlungen von Feinden des Islam. Nach dem Ableben der Gefährten des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam haben auch einige sich als Muslime bezeichnende Personen unter dem Einfluss ihrer niederträchtigen Wünsche die eine oder andere Persönlichkeit zu Unrecht beschuldigt. Die Wahrheit jedoch kristallisiert sich stets heraus, ja, die Wirklichkeit hat sich nie verschleiern lassen. Hazrat Musleh Maud berichtet über den Aufstand gegen Hazrat Usman. Nun stellt sich die Frage, wo dieser Aufstand seinen Ursprung hatte. Manch einer hat Hazrat Usman dafür verantwortlich gemacht, andere Hazrat Ali. Einige vertreten die Ansicht, dass Hazrat Usman einige Neuerungen in der Scharia einführte, welche Aggressionen unter den Muslimen auslösten. Dagegen behaupten andere, dass Hazrat Ali geheime Anstrengungen zur Erlangung des Kalifats unternahm. Er leistete gegen Hazrat Usman Widerstand und ließ ihn töten, um dann selbst als Kalif hervorzutreten. Jedoch sind beide Behauptungen falsch. Weder führte Hazrat Usman eine Neuerung in die Scharia ein, noch ließ Hazrat Ali ihn töten, um dann selbst Kalif zu werden. Ebenso wenig beteiligte er sich an der Planung seiner Ermordung. Dieser Aufstand hatte ganz andere Ursachen. Solche Vorwürfe können gegen Hazrat Usman und Hazrat Ali aufgrund ihrer Unschuld nicht erhoben werden. Sie waren heilige Personen. Hazrat Usman war eine Person, über die der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, er hat dem Islam so viele Dienste erwiesen, dass er nun machen kann, was er möchte, aber Gott wird ihm nicht mehr zur Rechenschaft ziehen. Dies ist eine Überlieferung von Tirmidhi. Dies bedeutete jedoch nicht, dass er, wenn er sich vom Islam abwenden würde, auch dann nicht zur Rechenschaft gezogen werden würde. Vielmehr bedeutete dies, dass sich in ihm so viele gute Eigenschaften angehäuft hatten und er in der Ausübung guter Taten so weit vorangeschritten war, dass es unmöglich war, dass irgendeine seiner Handlungen gegen die Vorschriften Gottes verstoßen konnte. Hazrat Usman war nicht jemand, der etwas gegen die Scharia einführte. Ebenso wenig war Hazrat Ali jemand, der zur Erlangung des Kalifats geheime Pläne schmiedete. Ferner sagte Hazrat Musleh Maud, ich hatte erwähnt, dass wir in den ersten 6 Jahren der Amtszeit von Hazrat Usman keine Spur von Unruhen sehen. Vielmehr erkennen wir, dass das Volk mit ihm weitgehend glücklich war. Aus der Geschichte geht sogar hervor, dass er zu seiner Zeit populärer war als Hazrat Umar. Und nicht nur das, darüber hinaus hatte er eine besondere Ausstrahlung auf die Menschen. Ein Dichter jener Zeit bezeugt in seiner Poesie diese Tatsache. Er schreibt, O ihr Ruchlosen, genießt nicht in der Herrschaft von Usman das geraubte Vermögen der Menschen, da Ibn Affan derjenige ist, den ihr bereits erlebt habt. Er tötet die Banditen den Geboten des Korans entsprechend. Er ist stets der Hüter der Gebote dieses Korans und stellt sicher, dass die Gebote von den Menschen ordnungsgemäß befolgt werden. Aber nach 6 Jahren beobachten wir im 7. Jahr eine Bewegung, die nicht gegen Hazrat Usman gerichtet ist, sondern entweder gegen die Gefährten oder gegen einige Gouverneure. So berichtet auch der Historiker Tabari, dass sich Hazrat Usman eingehend um die Rechte der Menschen bemühte. Diejenigen, die im Islam nicht zu den Ersten und Ältesten gehörten,
bekamen weder dermaßen Anerkennung wie die ersten und frühen Muslime, noch wurde ihnen dieselbe Beteiligung an der Regierung zuteil. Ebenso wenig besaßen sie im Vermögen das gleiche Recht wie die frühen Muslime. Mit der Zeit begannen dann einige diesen Vorzug zu kritisieren und bezeichneten diesen als ungerecht. Außerdem fürchteten sich diese Menschen auch vor den übrigen Muslimen. Aus Furcht, dass sie ihnen Widerstand leisten würden, haben sie ihre Gedanken nicht geäußert. Stattdessen gingen sie so vor, dass sie unbemerkt unter den Muslimen Missgunst gegen die Gefährten säten. Wenn sie dann einen naiven Muslimen oder einen befreiten Wüstensklaven fanden, so bereiteten sie vor ihnen die Liste ihrer Beschwerden aus. Aus eigener Unwissenheit oder um für sich Anerkennung zu erwerben, stellten sich einige auf ihre Seite. Mit der Zeit nahm die Zahl dieser Gruppe zu und vervielfachte sich. Muslim Maud sagt, wenn sich Widerstand formt, dann häufen sich auch seine Beweggründe in außerordentlicher Weise. Auf der einen Seite nahmen bei einigen missgünstigen Gemütern die Vorbehalte gegen die Gefährten zu, und auf der anderen Seite nahm der islamische Eifer bei den neuen Muslimen ab, der zu Beginn bei jedem Konvertierten vorherrscht. Diese Neukonvertierten hatten weder die Gesellschaft des heiligen Propheten genießen können, noch hatten sie die Möglichkeit, mit denjenigen Leuten zusammenzukommen, die von seiner Gesellschaft profitiert hatten. Durch die bloße Annahme des Islam glaubten sie, alles gelernt zu haben. Mit der Abnahme des Eifers für den Islam nahm auch sein Einfluss auf ihre Herzen ab. Sie empfanden an Sünden, in die sie vor ihrem Beitritt zum Islam verwickelt waren, wieder Freude. Als sie dann aufgrund ihrer Verbrechen bestraft wurden, wollten sie den Strafvollziehern Leid zufügen, anstatt sich zu bessern. Letztendlich zeichneten sie sich als Triebfeder für die Spaltung der islamischen Einheit verantwortlich. Die Zentrale dieser Gruppierung befand sich in Kufa. Aber am erstaunlichsten ist es, dass sich selbst in Medina ein Ereignis abspielte, das erahnen lässt, dass sich damals einige Muslime vom Islam genauso entfremdet hatten, wie jene in der heutigen Zeit in sehr abgelegenen Orten lebende primitive Menschen. Humran bin Aban war ein Mann, der mit einer Frau noch während ihrer Wartefrist den Ehebund schloss. Als Hazrat Usman dies erfuhr, gab er seiner Enttäuschung Ausdruck und zog daraus Konsequenzen. Er ließ die Frau von ihm trennen und verbannte ihn aus Medina nach Basra. Aus diesem Vorfall lässt sich schlussfolgern, dass sich einige Menschen nach der bloßen Konversion zum Islam als Gelehrte des Islam verstanden und nicht den Bedarf nach weiterer Recherche als notwendig erachteten. Es ist auch möglich, dass sie unter dem Einfluss von verschiedenen liberalen Vorstellungen das Befolgen der Scharia als nutzlos betrachteten. Hazrat Muslim Maud sagte, Tatsache ist, dass dieser Aufstand das Resultat einer geheimen Verschwörung war, deren Urheber die Juden waren. Ihnen hatten sich einige diesseitige Muslime, die sich vom Glauben losgelöst hatten, angeschlossen. Die Emire der Provinzen trugen weder Schuld, noch waren sie verantwortlich dafür, dass der Aufstand ausgebrochen ist. Sie hatten nur soweit Schuld, dass Hazrat Usman sie für diese Arbeit eingesetzt hatte. Er selbst trug soweit Schuld, dass er trotz seines Greisenalters und der körperlichen Schwäche den Strang der islamischen Einheit in seinen Händen hielt und die Last der islamischen Gefolgschaft trug. Zudem war er um die Etablierung der islamischen Scharia bemüht und ließ nicht zu, dass die Aufständischen und Gewalttäter den Schwachen und Hilflosen Leid zufügen.
Dies wird auch von dem folgenden Ereignis bestätigt. In Kufa tagten die Aufständischen und diskutierten über das Unheilstiften unter den Muslimen. Alle äußerten einstimmig ihre Meinung. Das heißt, keiner kann sein Haupt erheben, solange Usman an der Macht ist. Es war Usman, der einem Aufstand im Wege stand. Vorerst war es notwendig, ihn beiseite zu schaffen, um ungehindert die Vorhaben umzusetzen. In der weiteren Beschreibung dieser Unruhe sagte Hazrat Musleh Maud: Hazrat Usman ließ die Aufständigen einberufen. Auch die Gefährten des heiligen Propheten ließ er zusammenkommen. Als sich alle versammelt hatten, legte er ihnen alles offen. Die beiden Kundschafter standen als Zeugen bereit und bestätigten ihn. Diese Kundschafter hatten Hazrat Usman die Informationen über das Vorhaben der Aufständischen übermittelt. Hierauf gaben die Gefährten ihr Urteil: Lassen Sie die Aufständischen töten, da der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gesagt hat: Auf denjenigen sei Allahs Fluch, der zu einer Zeit, wenn es einen Imam gibt, die Menschen dazu aufruft, ihm selbst oder einem anderen Ergebenheit zu leisten. Tötet ihn, wer immer es auch sein mag. Darüber hinaus erinnerten sie ihn an eine Aussage von Hazrat Umar: Ich erachte für euch die Tötung eines Menschen nicht als erlaubt, an der ich selbst nicht beteiligt bin. Das heißt, dass außer durch einen Erlass des Staates die Tötung eines Menschen nicht gerechtfertigt ist. Hazrat Usman äußerte sich nach Anhörung ihres Urteils: Nein, wir werden ihnen vergeben und auf ihre Einwände eingehen. Wir werden mit all unseren Kräften durch Verständigung ihnen die Augen öffnen und uns gegen keine Person auflehnen, solange sie kein Scharia-Gebot verletzt oder ihren Unglauben bekundet hat. Dann sagte er: Die Aufständischen haben Anschuldigungen erhoben, die auch euch bekannt sind. Sie haben vor, mit mir darüber zu diskutieren, damit sie dann zurückgekehrt verkünden können: Wir haben mit Usman über die Anschuldigungen diskutiert, jedoch ist ihm nicht gelungen, sie zurückzuweisen. Sie wenden ein, dass ich während einer Reise das Gebet vollständig verrichtet habe, obwohl der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam das Gebet auf Reisen verkürzte. Hazrat Usman sagt: Ich habe nur in Mina das Gebet vollständig verrichtet, und das auch aus zwei Gründen. Erstens, weil sich dort mein Besitz befindet und ich dort verheiratet bin. Zweitens, weil ich erfuhr, dass zu jenen Tagen von überall Menschen für die Pilgerfahrt zusammengekommen waren. Die Naiven unter ihnen hätten den Eindruck gewonnen, dass, weil der Kalif nur 2 Rak'a verrichtet, das Gebet lediglich aus 2 Rak'at bestünde. Ist das etwa nicht so? Die Gefährten sagten: Ja, das ist richtig. Er sagte dann: Als zweites werfen Sie mir vor, dass ich durch die Festlegung des öffentlichen Weidelandes eine Neuerung eingeführt habe. Auch dieser Vorwurf ist falsch. Das öffentliche Weideland wurde bereits vor mir festgesetzt. Hazrat Umar hatte damit begonnen, wogegen ich es nur aufgrund des Zuwachses der als Zakat gezahlten Kamele ausweiten ließ. Zudem gehört die für die Ausweitung des öffentlichen Weidelandes verwendete Fläche niemanden als Grundbesitz. Ich erziele daraus keinen Profit, denn ich besitze lediglich 2 Kamele. Als ich Kalif wurde, war ich der Reichste in Arabien. Jetzt habe ich nur noch 2 Kamele, die für die Pilgerfahrt vorgesehen sind. Ist das etwa nicht so? Die Gefährten erwiderten: Ja, das ist richtig. Und dann sagte er: Sie werfen mir weiter vor, dass ich Jugendliche als Statthalter ernenne. Dagegen ernenne ich nur solche Menschen als Statthalter, die vortrefflichen Charakters sind und gute Moral aufweisen. Die Heiligen vor mir haben vergleichsweise sogar jüngere Statthalter als die von mir ernannten Statthalter eingesetzt.
Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Usama bin Zaid zum Befehlshaber des Heeres ernannte, wurden ihm mehr Vorwürfe gemacht als mir. Ist das etwa nicht richtig? Die Gefährten antworteten, ja, das ist richtig. Hazrat Usman sagte, sie zählen zwar den Menschen Schwächen auf, berichten aber nicht die wahren Gegebenheiten. Auf diese Weise hat Hazrat Usman alle Vorwürfe nacheinander aufgelistet und sie entkräftet. Die Gefährten beharrten darauf, sie zu töten, aber Hazrat Usman lehnte ihre Forderung ab und verurteilte sie nicht. Tabari sagt, alle Muslime ließen sich nicht auf etwas anderes ein, als sie zu töten. Hazrat Usman dagegen ließ nicht zu, dass man sie bestrafte. Aus diesem Vorfall lässt sich erkennen, welchen betrügerischen und täuschenden Mitteln die Aufständischen vorgingen und wie einfach es für sie damals war, unschuldige Menschen irrezuleiten, da ja die Medien- und Reisemöglichkeiten nicht so fortgeschritten waren wie heute. In der Tat hatten sie keine sachliche Rechtfertigung für einen Aufstand. Weder war die Wahrheit auf ihrer Seite, noch waren sie der Wahrheit zugeneigt. All ihre Aktivitäten basierten auf Lüge und Falschheit. Es war lediglich die Nachsicht Hazrat Usmans, die ihnen Schutz gewährte. Ansonsten hätten die Muslime sie zerstückelt. Sie hätten nie ertragen können, dass der Frieden und die Sicherheit, die sie durch Opferung ihres Lebens dermaßen erstrebt hatten, durch die Intrige einiger Übeltäter einfach abhanden ging. Sie waren sich bewusst, dass wenn die Aufständischen nicht zügig unter Strafe gestellt würden, der islamische Staat bald umgestürzt werden würde. Dagegen wünschte sich Hazrat Usman, der eine Verkörperung der Barmherzigkeit war, dass sie die Richtschnur erkennen und nicht am Unglauben sterben. Er gewährte ihnen Aufschub und interpretierte ihre deutlichen Handlungen des Verrats lediglich als einen verräterischen Vorsatz. Folglich schob er ihre Bestrafung weiter auf. Aus diesem Vorfall geht auch hervor, dass die Gefährten die Aufständigen völlig verabscheuten. Hierfür spricht erstens dann, dass die Aufständischen ja selbst geäußert haben, dass nicht mehr als 3 Bürger Medinas mit ihnen verbündet waren. Wenn weitere Gefährten auf ihrer Seite gewesen wären, dann hätten sie auch bei ihm Namen genannt. Zweitens haben die Gefährten auch durch ihr Handeln bewiesen, dass sie ihre Aktivitäten verurteilten. Ihr Handeln betrachteten sie dermaßen der Scharia entgegengesetzt, dass die Scharia ihres Erachtens nach keinesfalls milder sein sollte als die Todesstrafe. Wenn die Gefährten mit ihnen verbündet gewesen wären oder die Bürger Medinas ihnen gleichgesinnt gewesen wären, dann hätten sie keineswegs weitere Vorwände benötigt. Sie hätten Hazrat Usman auf der Stelle getötet und an seiner Stelle eine andere Person für das Kalifat auserwählt. Anstatt dass ihnen die Ermordung Hazrat Usmans gelingt, beobachten wir aber, dass ihr eigenes Leben in Anbetracht der gezückten Schwerter der Gefährten in Gefahr gerät. Sie konnten nur aufgrund der Gunst des barmherzigen Wesens zurückkehren, welche sie zu ermorden bestrebt waren und gegen das sie so viel Unruhe stifteten. Man ist entsetzt über ihren Groll und ihren Mangel an Gottesfurcht, dass sie aus diesem Vorfall keine Lehre gezogen haben. Ihre Einwände wurden nacheinander ausführlich beantwortet und alle Anschuldigungen wurden als falsch und gegenstandslos bewiesen. Sie haben Hazrat Usmans Nachsicht gesehen und jeder von ihnen war Zeuge davon, dass eine ehrliche Person zu jener Zeit auf der Welt nicht vorzufinden war. Anstatt angesichts ihrer Sünden reumütig zu sein und aufgrund ihrer Gewalttaten und Fehler ein schlechtes Gewissen zu empfinden, beziehungsweise sich von ihrer Arglist zu distanzieren, brannten sie umso mehr im Feuer des Zorns. Während sie ihre Sprachlosigkeit als Schmach empfanden und die Vergebung Hazrat Usmans auf ihre Geschicklichkeit zurückführten, kehrten sie mit der Überlegung zurück, wie sie in Zukunft den übrigen Teil ihrer Abmachung umsetzen könnten. Die Erwähnung wird inshallah fortgeführt. Nun möchte ich einige Verstorbene erwähnen, welche in den vergangenen Tagen verstorben sind.
Unter diesen ist zuerst ein Märtyrer, Abdul Qadir Sahib Bashir Ahmad aus Basid Khel, Peshawar. Er wurde am 11. Februar 2021 ermordet. Wahrlich Allahs sind wir und zu ihm kehren wir zurück. Den Einzelheiten zufolge hat Abdul Qadir Sahib in der Klinik von seinem verstorbenen Onkel Dr. Mansoor Ahmad Sahib in Basid Khel, Peshawar gearbeitet. Der Verstorbene war gemeinsam mit anderen Mitgliedern der Gemeinde in der Klinik anwesend. Sie waren in einem Zimmer für das Zuhr-Gebet zusammengekommen. Es klingelte von der Seite der Erkrankten, woraufhin Abdul Qadir Sahib die Tür geöffnet hatte. Ein Junge, der wie ein Patient aussah, schoss auf ihn. Dadurch wurde er sehr schwer verletzt. 2 Kugeln trafen ihn in seiner Brust. Er wurde sofort in das Krankenhaus gebracht. Indes waren die Verletzungen sehr schwer, so dass Abdul Qadir Sahib als den Märtyrertod verstorben ist. Wahrlich Allahs sind wir und zu ihm kehren wir zurück. Der Verstorbene war 65 Jahre alt. Die Polizei hat den Täter ergriffen, beziehungsweise Leute haben ihn ergriffen und ihn der Polizei übergeben. Die Familie des Verstorbenen war gemeinsam mit anderen Familien schon seit einiger Zeit schwerer Feindschaft ausgesetzt. Am 19. Januar 2009 hatten religiöse Extremisten diese Klinik angegriffen. Infolgedessen traf Abdul Qadir Sahib eine Kugel im Bein, weshalb er zur Auswanderung nach Peshawar gezwungen war. Nach einiger Zeit ist er nach Peshawar gegangen und hat sich dort niedergelassen. Durch die feindliche Welle, die nun entstanden ist und etwa 2 Monate verlief, war er durch die Anweisung der Jamaat zur Auswanderung nach Rabwa gezwungen. Seine Familie ist nun in Rabwa ansässig. Der Verstorbene ist aufgrund seiner Arbeit zu der genannten Klinik nach Basid Khel gegangen und lebte dort. In der Familie des Verstorbenen hat sein Großvater den Glauben an die Ahmadiyya, Herr Nizamuddin Ahmad, in der Familie bekannt gemacht. Er legte in der Ära des ersten Kalifen das Bai'at ab und trat der Ahmadiyya bei. Sein Großvater hatte 2 ältere Brüder, Herr Fathuddin, Civil Surgeon Peshawar und Ingenieur Abdul Latif Sahib. Dr. Fathuddin Sahib hat in der Zeit als Schüler im Jahr 1902 die Nachricht vom Anspruch des verheißenen Messias a.s. gehört. Er ging nach Qadian, um ihn zu sehen. Hazur legte seine Hand auf dessen Hand und sagte, es ist ein sehr gutes Kind. Er konnte jedoch noch nicht das Bai'at ablegen. Später kam er nach England durch ein Scholarship. Hier hat er das Wissen der Medizin erlangt. Darin hat er in 1908 die Nachricht vom Tod des verheißenen Messias a.s. hörend sich auf den Weg nach Qadian gemacht und hat dort in der Ära des ersten Kalifen das Bai'at abgelegt. Der andere Bruder seines Großvaters, Abdurrahim, Ingenieur, hat auch mit seinem Bruder in 1908 das Bai'at abgelegt. Durch die Ermahnung dieser beiden Brüder und des verstorbenen Großvaters ist er nach einer Zeit ebenfalls in die Ahmadiyya eingetreten. Der Verstorbene trug unzählige Eigenschaften in sich. Er hatte eine große Liebe zum Khilafat. Er hatte eine Bindung und Hingabe für die Amtsträger. Er war darin bestrebt, die Botschaft Allahs zu verbreiten, weshalb er auch feindliche Situationen ertragen musste. Aufgrund dieser feindlichen Situation hat er im letzten Jahr 2-mal das Haus gewechselt, doch durch die Gnade Allahs blieb er der Ahmadiyya treu. Neben dem Tahajjud-Gebet und dem Pflichtgebet verfolgte er strikt die tägliche Rezitation des Heiligen Korans. Er war sehr gütig und besuchte sehr gerne die Menschen. In seinem gesamten Leben hat er sich nie mit jemandem gestritten. Seine Ehefrau sagte, sehr oft gab es Höhen und Tiefen. Er war nie unhöflich und wenn ich mit ihm im harten Tonfall gesprochen habe, so gab er trotzdem eine weiche Antwort. Er hatte stets einen Umgang der Liebe und Güte zu den Kindern. Er hatte auch einen sehr starken Wunsch, als Märtyrer zu sterben. Er sagte immer, wenn denn eine Zeit der Prüfung kommt, so werde ich, statt mich von dem Khilafat zu trennen, den Tod bevorzugen. Ferner schreibt sie, es war die Besonderheit von der Verrichtung der Gebete, dass manchmal die Bewohner des Hauses ihn in der Niederwerfung sahen und ihn anfassten, um zu sehen, ob ihm denn nicht etwas zugestoßen sei. Er verbrachte lange Zeit in der Haltung der Niederwerfung. Der Verstorbene hat als Muntasim Tarbiyat in Basid Khel gedient. Er hinterlässt außer der Ehefrau Sajda Qadira 4 Söhne und 5 Töchter. Möge Allah den Rang des Verstorbenen erhöhen.
Möge er sich selbst und um die Hinterbliebenen kümmern, möge er seinen Kindern und seiner Nachkommenschaft die Kraft geben, seine guten Taten weiterzuführen. Das zweite Totengebet ist vom Herrn Akbar Ali, ein Asirani Rahimullah. Er war der Sohn des Herrn Ibrahim. Er war wohnhaft in der Shurtabad Colony im Distrikt Nankana. Er ist am 16. Februar verstorben. Akbar Ali Sahib ist am 16. Februar 2021 im Gefängnis von Shirupura infolge eines Herzinfarkts verstorben. Wahrlich Allah, sind wir und zu ihm kehren wir zurück. Er hatte 2 weitere Genossen. Am 2. Mai 2020 wurden gegen ihn eine Anklage erhoben. Im Oktober hat das High Court am Bestätigungstag seiner Entlassung auf Kaution diese vollends abgelehnt und den Befehl erteilt, ihn festnehmen zu lassen. Jedenfalls wurden diese 3 Kollegen festgenommen. Dann hat das Magistrat von Nankana Sahib aufgrund eines Antrags nach einseitiger Anhörung ohne unsere Aussage zur Verteidigung zu hören im Januar des Jahres 2021 die Anklage mit dem Absatz 295c des pakistanischen Strafgesetzbuches erweitert, was ein weiterer gefährlicher Absatz ist. Jedenfalls war der Verstorbene seit über 4 Monaten in der Gefangenschaft. Zum Zeitpunkt des Todes war er 55 Jahre alt. Mit der Gnade Allahs war er Mitglied der Institution des Wasiyyat. Durch den Vater des Verstorbenen, Herrn Ibrahim, kam die Ahmadiyyat in die Familie, welcher mit seinem Bruder, dem Herrn Mir Ismail, im Jahre 1920 an der Hand vom 2. Kalifen das Treuegelübde abgelegt hatte. Herr Akbar Ali wurde vom Militär rekrutiert, dort diente er 23 Jahre als Feldwebel. Vor 16 Jahren wurde er vom Militär pensioniert. Danach hat er als Sicherheitsbeamter gearbeitet. Er war ein sehr verantwortungsbewusster und tapferer Mensch. Vor seiner Gefangenschaft arbeitete er als ein Sicherheitsbeamter einer Bank. Ein Gegner beschwerte sich beim Manager der Bank, dass sie Akbar Ali beschäftigt haben, obwohl er ein Ungläubiger ist. Der Bankmanager antwortete: Ich schaue mir jeden Morgen die Aufnahmen der CCTV-Sicherheitskameras an. Akbar Ali verrichtet abends freiwillige Gebete, rezitiert den Heiligen Koran, fastet im Monat Ramadan. Wie kann diese Person ein Ungläubiger sein? Der Manager war jedenfalls eine sehr mutige Person. Der Verstorbene diente 6 Jahre als Sadr seiner Gemeinde. Vor seiner Gefangenschaft diente er als Sekretär Mal. Er hatte Mitleid mit armen Menschen, war sehr gastfreundlich und pflegte darüber hinaus mit allen Angehörigen der Familie eine sehr liebevolle Beziehung. Er war ein leidenschaftlicher Aufrufer zu Gott. Er sprach immer auf hundierter Weise, weshalb er immer Gegenwind spüren musste. Auch die Beschäftigung als Sicherheitsbeamter musste er aufgrund von Opposition niederlegen. Zu seinen Angehörigen zählen 2 Witwen, Frau Zinet Bibi und Frau Fazilet Bibi, ein 19-jähriger Sohn und eine 16-jährige Tochter. Möge Allah nachsichtig und gnädig mit ihm sein und seine Ränge erhöhen. Möge Allah seine Kinder stets schützen und ihnen die Kraft geben, in seine Fußstapfen zu treten und seine frommen Taten fortzuführen. Das nächste Totengebet ist vom Herrn Khalid Mahmudul Hassan Bhatti. Er war heutzutage der Wakilul Mal Salis in der Tahrik-e-Jadid in Rabwa. Er war ebenso der Naib Sadr Ansarullah und der Naib Sadr Jalsa Salana. Er verstarb mit 67 Jahren im Dair Heart Institut. Wahrlich Allah, sind wir und zu ihm kehren wir zurück. Sein Großvater, Herr Babul Khan Bhatti, akzeptierte die Ahmadiyyat, aber der Vater vom Herrn Khalid Mahmudul Hassan Bhatti akzeptierte die Ahmadiyyat nicht. Er hatte keine vollkommene Einsicht im Herzen. Der Vater legte das Treuegelübde ab, der Sohn aber nicht. Jedenfalls heißt es, dass sie einen Hof hatten. Sie waren in der Landwirtschaft tätig. Sie saßen dort einmal. Auch der Vater von Herrn Khalid Mahmud Bhatti lag dort auf einem ausgebreiteten Tuch. Dort kam der Nicht-Ahmadi Maulvi, dessen Moschee der Vater für das rituelle Gebet zu besuchen pflegte. Er kam dort vorbei und gesellte sich zu ihnen.
Das Gespräch wurde auf die Ahmadiyyat gelenkt und der Maulvi gestand im Verlauf des Gesprächs, dass die Ahmadiyyat wahrhaftig ist. Daraufhin beseitigte sein Vater sofort das Tuch von seinem Mund und setzte sich aufrecht hin und sagte: Wenn die Ahmadiyyat wahrhaftig ist, wieso sündigst du dann? Jetzt, wo du mich irregeleitet hast, dass die Ahmadiyyat falsch sei, nimm sie nicht an und folge nicht dem Beispiel deines Vaters. Jedenfalls heißt es, dass er dann gesagt hat: Hör zu, wenn das die Wahrheit ist, dann bin ich ab heute auch auf der rechten Seite. Er ging und legte das Treugelübde an der Hand von Hazrat Musleh Maud ab. Khalid Mahmudul Hasan Bhatti Sahib hat nach seinem Bachelorabschluss an der Punjab University einen Masterabschluss in Political Science im Jahr 1978 und einen weiteren Masterabschluss in Geschichte im Jahr 1980 abgeschlossen. Danach hat er 2 Jahre als Lektorat der Regierung gedient. Nach 2 Jahren kündigte er diese Arbeit, wonach er im Jahr 1982 sein Leben als Waqf widmete. Er diente der Jamaat ca. 38 Jahre in unterschiedlichen Bereichen. Im Jahr 1982 wurde er in der Wakalat Tamil und Tanfis eingesetzt. Danach wurde er zum Wakil Diwan bestimmt. Ferner war er auch eine Zeit lang Wakilul Mal Salis. Er besuchte auch die Jamaats in Indonesien, Singapur, Burma, Sri Lanka, Nepal und Uganda. Die Jamaats, die er besuchte, analysierte er im Detail und half ihnen weiter. Vor allem die Jamaat Burma und Sri Lanka hat sehr viel von ihm gelernt. Gerade jetzt schreiben mir viele aus diesen Ländern, dass Bhatti Sahib uns sehr viel über das System der Jamaat beigebracht hat und die Bindung zum Khilafat gestärkt hat. Er war auch Mitglied der nationalen Armen der Khuddam al-Ahmadiyya und Ansarullah sowie des Qazaa Boards und anderen Komitees. Hat Allah mit 2 Töchtern und einen Sohn gesegnet. Der Sohn ist Waqf Zindagi und arbeitet im MTA hier in UK. Seine Frau Nusrat Nahid Saiba schreibt, dass er nach dem Masterabschluss in Political Science seinem Vater den Wunsch äußerte, auch in Geschichte einen Masterabschluss zu machen. Sein Vater sagte zu ihm: Studiere so viel du möchtest, doch wenn du anfängst zu arbeiten, dann arbeite nur für die Jamaat. Sie sagt, dass er in unserer 43-jährigen Ehe einen liebevollen Umgang hatte. Immer als er von seinen Reisen zurückgekehrt ist, berichtete er, wie Allah ihm geholfen hat. Für die Kinder war er ein liebevoller Vater und er versuchte, jeden angemessenen Wunsch der Kinder zu erfüllen. Seine ältere Tochter heißt Dr. Saima und sie schreibt: Ich habe 2-mal ein Visum beantragt und beide Male wurde es abgelehnt. Als ich das 3. Mal ein Visum beantragt habe, sollte mein Vater wieder ins Ausland reisen. Ich sagte ihm, dass er die Reise verschieben solle, da ich bald einen Termin bekommen werde bezüglich des Visums. Doch er verneinte dies und sagte, dass dies nicht möglich sei. Du musst alleine dorthin gehen. Ich reise für Allah und er wird dich dafür segnen. Somit wurde beim 3. Anlauf das Visum genehmigt. Die jüngere Tochter schreibt, dass er ein sehr weiches Herz hatte. Er hat mit uns nie geschimpft und uns in einer sehr liebevollen Art und Weise die Dinge erklärt. Er gab den religiösen Belangen immer Vorrang. Wie dringend die häusliche Arbeit auch war, kam er erst nach Erledigung der Jamaat-Arbeit nach Hause. Er stand der Jamaat immer zur Verfügung. Er arbeitete mit Leidenschaft und Liebe. Er stellte den Glauben über die weltlichen Belange. Das habe ich auch gesehen, dass er mit sehr Fleiß arbeitete. Wenn immer eine schwere Zeit kam, erinnerte er daran, auf Gott zu vertrauen. Er sagte, dass Gott einen niemals verlässt und Gott hat, so sagt seine Tochter, sie niemals verlassen. Sein Sohn sagt,
Seitdem ich denken kann, sah ich meinen Vater nur in der Arbeit der Jamaat vertieft. Wann immer eine schwere Zeit oder ein Schicksalsschlag uns traf, sagte er, dass ich für die Jamaat und Allah arbeite. Deshalb wird Allah uns helfen und half dann auch. Weiter sagt der Sohn auch, dass er trotz der immensen Arbeiten der Jamaat die häuslichen Arbeiten niemals vernachlässigt hat. Er kümmerte sich persönlich um alle Belange. Und Lake Abizal beschreibt, dass er seit 38 Jahren mit ihm zusammenarbeitet. Er war der Tradition der Jamaat treu und beschützte sie. Einer seiner vielen besonderen Charaktereigenschaften war, dass er im Detail auf das Geld der Jamaat achtete. Mohammed Idris Saib, ein Klassenkamerad von ihm, schreibt: Der schüchterne Khalid wurde nach seinem Waqf zu einer außergewöhnlichen Person. Die Liebe zum Khilafat hatte ihn vollkommen eingenommen. Die Gehorsamkeit des Kalifen bedeutete ihm alles. Er war stets im Dienst der Religion versunken. Ein Mitarbeiter aus Wakalat Mal Salis schreibt: Er ließ keinen Brief aus seinem Büro unerledigt. Er bearbeitete den Brief umgehend und wies uns an, die Arbeit von heute nicht auf morgen zu verschieben. Dem Leben kann man nicht vertrauen. Wer weiß, ob wir morgen die Gelegenheit bekommen. Er hinterließ einen guten Eindruck sowohl in Pakistan als auch in anderen Ländern. Er achtete seine Arbeit als Dienst und war seinem Waqf gegenüber sehr loyal. Möge Allah seine Ränge erhöhen und seinen Nachkommen die Möglichkeit gewähren, seine guten Taten fortzuführen. Als nächstes möchte ich Herrn Mubarak Ahmed Tahir erwähnen. Er war Mashid Kanuni, Sadr Anjuman Ahmadiyya. Er verstarb am 17. Februar im Alter von 81 Jahren im Tahir Hart Institut. Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Seine Familie kam zu Ahmadiyyat durch seinen Vater Herrn Sufi Ghulam Muhammad im Jahre 1927. Als er von der Etablierung der Jamaat in Qadian erfuhr, nahm er sich vor, mit einigen Verwandten nach Qadian zu reisen und sich selbst ein Bild zu machen. Im Jahre 1926 reiste er von Sindh nach Qadian, um an einer Jalsa teilzunehmen. Er war von Hazrat Muslim Maud und der Jamaat sehr beeindruckt, leistete aber nicht das Bett. Im nächsten Jahr nahm er sich wieder vor, teilzunehmen, aber seine Freunde wollten nicht mit. Als er dann im Jahre 1927 an der Jalsa teilnahm und den Reden zuhörte, leistete er auch das Bett. Zu dieser Zeit war er 28 Jahre alt. Sein Dorf zählte zu sehr konservativen Ahle Hadith. Er wurde bekämpft und seine Schwiegerfamilie ließ seine Ehefrau zurückrufen. Sie sagten, er sei zum Ungläubigen geworden. Nach einiger Zeit sagte seine Ehefrau: Ich habe ihn beobachtet. Nach seinem Unglauben ist er zu einem besseren Muslim geworden. Somit kam sie zu ihm zurück. Sie sagte, ich sehe keinen Grund, mich von ihm zu trennen. Nun, das gesamte Dorf boykottierte diese Familie. Im Dorf gab es einen Brunnen. Ihm wurde verboten, daraus Wasser zu entnehmen. Er musste viele Meilen laufen, um Wasser zu holen. Nach einigen Wochen trocknete der Brunnen aus. Die Dorfbewohner bemerkten, dass der Grund für das Austrocknen und Boykottieren von Herrn Sufi lag. Als sie begannen, den Brunnen zu restaurieren, kamen sie als erstes zu Herrn Sufi, um ihn für finanzielle Unterstützung zu bitten. Sie sagten, wenn Sie spenden, wird es im Brunnen wieder Wasser geben, es wird nicht wieder austrocknen. Jedenfalls, seine Verwandten nahmen die Ahmadi zwar nicht an, aber nach diesem Vorfall unterließen sie es, ihn zu bekämpfen. Seine Ehefrau heißt Frau Rashida Parveen und zusammen haben sie 4 Söhne und 2 Töchter.
Ein Sohn von ihm heißt Hafiz Ijaz und lebt in Islamabad. Er ist Murabi Silsila und unterrichtet an der Jamia Ahmadiyya UK. Sein zweiter Sohn heißt Nasir Ahmed Tahir. Er ist ein Waqf für Zindagi und arbeitet bei Review of Religions Canada. Herr Mubarak Tahir absolvierte im Jahre 1968 seinen Master in Wirtschaft und im Jahre 1969 seinen LLB-Abschluss. Im Januar 1970 wurde sein Waqf akzeptiert und er wurde in Wakalat Ulya als Muharrar Daraja Awal eingesetzt. Am 5. Februar 1971 wurde er als Lehrer nach Uganda entsandt und im Jahre 1976 beziehungsweise er ist im Jahre 1972 wieder zurückgerufen worden. Dann arbeitete er in Wakalat Mal Sani. Im Jahre 1976 ließ ihn der dritte Kalif in Lahore mit einigen anderen Anwälten ein Training zur Einkommenssteuer und Kapital absolvieren. (1977) wurde er zum Mashir Kanuni der Tehrik Jadid ernannt. Am 1. Juli 1983 ernannte der vierte Kalif ihn zusätzlich noch zum Mashir Kanuni für das Sadr Anjuman Ahmadiyya. Bis zu seinem Tod war er in diesem Dienst tätig. Er diente mehr als 50 Jahre. Bei der zentralen Khudam al-Ahmadiyya hatte er in verschiedenen Abteilungen die Möglichkeit zu dienen. Seine Ehefrau Rashida Parveen Sahiba schreibt, dass er immer mit einem Lächeln auf dem Gesicht das Haus betrat, den Friedensgruß sagte, dann das Gebet verrichtete und anschließend aß. Weiter sagt sie, dass er über die Ereignisse mit den verstorbenen Kalifen unzählige Erinnerungen hatte. Immer wenn er mit den Kindern der Familie zusammensaß, erwähnte er diese glaubensstärkenden Ereignisse. Er erzählte von den Segnungen, die kommen, wenn man mit dem Khilafat verbunden ist, die Gnade Allahs und die Geschenke, die man erhält. Er half schweigend den Bedürftigen, so dass selbst sie das nicht mitbekamen. Wenn jener, der die Hilfe erhielt, selbst kam und es sagte oder es irgendwie erwähnte, bemerkten sie es erst. Er teilte die Trauer anderer und auch ihr Glück. Er verrichtete Nawafil, rezitierte den Heiligen Koran und das Durud Sharif. Er sagte, den Erfolg der Tätigkeiten eines Waqf-Senders nimmt Allah, der Allmächtige, in seine Hand. Vertraut Allah, betet und bittet um Vergebung, liebt das Khilafat und schreibt dem Kalifen der Zeit um Gebete. Das ist auch sehr wichtig. Dies ist alles wahr. Er hatte sehr viel Vertrauen, selbst bei schwierigen Aufgaben. Ich habe es selbst gesehen, als ich Nazir Allah war. Auch davor habe ich einige Male mit ihm gearbeitet. Er hatte viel Vertrauen in Gott. Er sagte, dass es eine Aufgabe der Jamaat ist und die Gebete von dem Kalifen der Zeit dabei sind, weshalb es inshallah gelingen wird. Er begann seine Arbeit mit Spenden, Almos und Gebeten und durch die Gnade Allahs gab es dann auch Erfolge. Sein Sohn Hafiz Ijaz Sahib sagt, dass er von einem Ereignis aus 1967 erzählte, als Khalifatul Masih III. Auf der Reise mit dem Zug nach Karachi war. Der Zug hielt für eine kurze Weile an der Station von Hyderabad an, wo Ahmadis in Massen kamen, um Hazur dort zu treffen. Hazur stand an der Tür des Zuges und rief Mubarak Tahir Sahib mit einem Handzeichen. Vorher hat er ihn nie getroffen. Er dachte, dass der dritte Kalif ihn nicht kannte. Dann sagt er, dass Mubarak Sahib schnell in Richtung von Hazur ging. Als er in der Nähe der Tür war, holte Hazur aus seinem Shirwani Geld heraus und legte es in die Hand von Mubarak Tahir Sahib, beziehungsweise in die Tasche von Mubarak Sahib. Danach fuhr der Zug weiter. Mubarak Sahib pflegte zu sagen, dass das Geld, welches der dritte Kalif in seine Tasche legte, dessen Segnungen ließen seine Taschen stets gefüllt bleiben. Dies ist auch die Wahrheit, dass Allah, der Allmächtige, seine Taschen stets gefüllt hielt und er auf außergewöhnliche Art und Weise Einnahmen machte. Und im gleichen Maße gab er für Arme und sehr viel für die Gemeinde aus. Jedenfalls
Beruhend auf einen Traum machte er sein Leben Waqf. Als er sein Leben widmete, wurde bereits sein Nikah abgehalten. Er war in Hyderabad, als eine verwandte Frau seiner Ehefrau mit ihr zur Behandlung dorthin kamen. Ihm wurde gesagt, dass sie zum Arzt muss. Als sie vom Zug ausstiegen, sagte die Verwandte: Ich habe gehört, du hast Waqf gemacht. Jene, die Waqf machen, haben nicht einmal Geld zum Essen. Mubarak Sahib sagte: Zurzeit haben wir nur das Nikah vollzogen und noch nicht Suchsti. Nehmen Sie Ihre Tochter mit nach Hause, wenn Sie so viele Zweifel haben, und ging sauer von dort. Wie dem auch sei, er behielt seine Ehre und Allah, der Allmächtige, wahrte diese, denn während seiner Zeit im Waqf segnete er ihn viel. Finanziell war es für sie sehr angenehm. Zur Zeit des dritten Kalifen war er Mashid Kanuni. Für Gerichtsfälle musste er aus der Stadt wegfahren und die Fahrten waren mit Bussen. Da zu der Zeit nicht jeder in Dabwa die Transportmöglichkeit eines Autos hatte und der dritte Kalif ihm angewiesen hatte: Immer wenn du von einer Reise zurückkehrst, musst du mir Bericht erstatten. Er berichtet: Einmal ist es sehr spät geworden. Ich wollte Husur nachts nicht stören. Wer weiß, vielleicht betet er sein Nawafil-Gebet oder ist im Schlaf. Auf jeden Fall 2 Stunden vor dem Fajr-Gebet bin ich angekommen und habe mir gedacht, dass ich ihn zum Fajr-Gebet benachrichtigen werde. Auf dem Fajr-Gebet sah ihn der dritte Kalif und fragte ihn: Mubarak Sahib, wann sind Sie angekommen? Er antwortete: Vor ungefähr 2 Stunden bin ich angekommen. Daraufhin sagte Huzur: Wenn du mich sofort benachrichtigt hättest, dann hätte ich auch ein paar Stunden schlafen können. Ich habe die ganze Zeit auf dich gewartet, ob du gut angekommen bist oder nicht. Dann erzählt sein Sohn: Als ich mich für das Waqf entschied und in die Jamia zu gehen, sagte er zu mir: Waqf bedeutet Gehorsamkeit. Du hast ein etwas temperamentvolles Gemüt und damit funktioniert das Waqf nicht. Waqf bedeutet nur, in Ruhe und Gehorsamkeit im Dienste Allahs sein Leben zu widmen. Wenn du das kannst, dann freut es mich sehr. Aber es gefällt mir nicht, wenn du dich für das Waqf widmest und später wieder aufgibst. So gab er ihm den Rat und erzog ihn. Allah hat mit seiner Gnade ihn seinen Sohn dazu befähigt, immer noch sein Waqf einzuhalten, möge allein weiter dazu befähigen. Während der Freitagsansprachen von Khalifatul Masih hat er immer alle Haushaltsmitglieder angewiesen, jegliche Arbeiten zu unterlassen und in Ruhe die Freitagsansprache zu hören. Falls ein Rat gegeben wurde oder zu einer Spendenaktion in der Freitagsansprache aufgerufen wurde, so hat er es sofort nach der Freitagsansprache zusammen mit den Kindern in die Tat umgesetzt. Mirza Adil Ahmed, sein assistierender Rechtsanwalt im Büro Sadr Anjuman, erzählt: So viel wie ich beobachten konnte, hat er eine innige Liebe zum Khilafat. Er hat einen tiefen Glauben an das Gebet. Immer wenn es ein Problem gab oder eine schwierige Aufgabe, sagte er: Ich habe im Nawafil-Gebet sehr dafür gebetet, auch Almosen gegeben. Wir schreiben Huzur einen Brief, Allah wird uns helfen. Und er sagt weiter, er war ein sehr eigenständiger Mensch, aber wenn er während der Jamaat-Arbeit auch einen Arbeiter, der Tee kochte, oder einen Arbeiter helfen musste, dann fühlte er keine Scheu. Er nutzte jede Möglichkeit der Jamaat, einen Nutzen zu bringen. Einmal hatte er bezüglich etwas die Meinung, dass es einen schlechten Einfluss auf die Jamaat haben würde und sagte mir, dass jede Entscheidung ihm nicht gut erscheint. Aber dann empfahl er, wir schreiben Huzur einen Brief. Unsere Aufgabe ist es, ihm unsere Meinung mitzuteilen. Danach ist es seine Entscheidung und darin ist Segnung. Dr. Usman Mubashir erzählt, er konnte gute Kontakte mit Amtsinhabern knüpfen und diese auch für nützliche Zwecke der Jamaat einsetzen. In den schwierigen Situationen hat man immer ein Lächeln auf seinem Gesicht gesehen. Man hat nie ein Zeichen von Verzweiflung an ihm bemerkt. Für Gerichtsverhandlungen der Jamaat musste er auch zu solchen Orten,
wo es neben vielen Hürden sogar Lebensgefahr gab. Aber dieser mutige Mann hat sich nie von seinen Pflichten zurückgehalten. Und wie ich bereits erwähnt habe, hat Allah ihm auch Wohlstand beschert. Durch Bons hat Allah ihn auch sehr geholfen. Er hat große Summen erzielt. Dr. Saib hat erzählt, dass er einmal 5 Millionen Rupien herausbekam. Davon hat er ungefähr 60% in verschiedenen Hilfsorganisationen und an arme Menschen gespendet. Das war kein einmaliges Erlebnis. Das war immer sein Prinzip. Allah bescherte ihm große Summen und davon spendete er große Beiträge bzw. Beträge für Chanda und Arme. 2 große Wünsche hatte er immer, die er stets erwähnte. Erstens, dass er bis zum letzten Atemzug sein Leben im Dienst der Jamaat widmen kann. Und zweitens, dass er wohlauf aus dieser Welt geht und für keinen eine Last darstellt. Allah hat seine beiden Wünsche erfüllt. Er hatte noch viel mehr Talente, das habe ich gesehen. Er hat seine Aufgaben mit sehr viel Mut und Geduld erledigt. Er hatte nie Probleme. Sein Glaube an Allah war unglaublich. War außergewöhnlich. Möge Allah ihm einen Platz im Paradies gewähren, seine Nachkommen zu Erben seiner Gebete machen. Nach den Gebeten werde ich von allen Erwähnten das Totengebet leiten, inshallah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله